Es ist wirklich, es ist sehr wichtig. Wir sprechen von Handeln, aber strategisches Handeln. Aber was hindert die Leute irgendwie ein paar gute Handlungen, also strategische Handlungen zu machen? Ihr habt gute Beispiele gegeben, wie die Leute euch sehen, die Strategie. Dass man mehr auf die Hindernisse schaut, dass man sich nicht gut vorbereitet, dass man nicht selbstbewusst ist. Das alles fasst zusammen die Tatsache, dass man sein Potenzial nicht kennt und sich selbst nicht kennt. Donc, et maintenant, quand je connais, et ça c'est, j'ai beaucoup, je vous disais que j'ai beaucoup souffert dans mes premières années en Allemagne. Ich habe euch gesagt, ich habe viel gelitten in meinen ersten Jahren in Deutschland. Donc j'étais ici et mes résultats me frustraient tout le temps, année après année. Ich war hier unten und meine Ergebnisse haben mich so frustriert, Jahr nach Jahr. Après je me suis dit, ok, on dit sur Internet que tu peux faire ci, tu peux faire ça. Und dann dachte ich mir, ja, man sagt auf dem Internet, ja, du kannst das und das machen. Es gibt Schlüssel, um das und jenes zu machen. Du kannst lernen zu kochen, dir die Haare zu machen. Und dann bin ich auf die Stufe gelandet, wo ich viel gemacht habe. Ich war beim Handeln. Ich hatte aber das Problem, ich habe mich nicht genug gekannt. Ich wusste nicht mal, wer ich bin. Und die Talente, die ich hatte. Ja, wenn ich sage, ich wusste nicht, wer ich bin, sagt sich bestimmt jemand, ja, ich kenne mich doch. Ich war das, was die Gesellschaft und die Leute definiert haben, wer ich sein soll. Weil wir alle das Ergebnis sind von der Gesellschaft, von dem Umfeld, in dem wir aufgewachsen sind. Intelligente et timide. In meiner Familie hat man viel gesagt, ich wäre intelligent und scheu. Voilà. Et donc je me définissais comme Carole, tu es trop timide. Und on voit toujours le négatif, non? Und so habe ich mich immer definiert als scheu. Je n'arrivais jamais à oser faire quelque chose. Und ich habe mich nie getraut, etwas zu machen. Ich wäre niemals hier gestanden. À l'école, on me définissait comme Carole, elle est très jolie, la fille du proviseur. Mon papa était proviseur, l'une des filles du proviseur qui est très jolie. In der Schule hat man ja immer gesagt, ja, ich bin die Hübsche. Mein Vater war Provisor, der war der Direktor der Schule und man hat immer gesagt, dass Carole ist die Tochter des Direktors, die hübsch ist. Et à l'école, à la maison, on disait qu'elle était intelligente, à l'école, on disait que je suis moyenne. Zu Hause hat man gesagt, ich wäre intelligent, in der Schule aber war ich so mittelmäßig. Als ich hier in Deutschland angefangen habe zu arbeiten, um euch zu sagen, wie weit es gehen kann. Hat mir ein Kollege gesagt, Carole, du bist nicht sehr brav, aber du bist mittelmäßig, es passt noch. Ihr wisst doch, die Deutschen sind sehr direkt. Sie sagen, was sie denken. Und ich habe zu 100% geglaubt an das, was er gesagt hat. Warum? Weil ich so aufgewachsen bin, in der Schule hat man mir oft gesagt, ich wäre mittelmäßig und das war Teil meiner Identität. Niemals in meinem Leben hatte ich mir Zeit genommen, um mich zu fragen, wer bist du eigentlich, Carole? In meinem Kopf war ich die hübsche Carole. Ich war die pummelige Carole. Ich
Ich war die mittelmäßige Carol, die intelligente Carol. Ich habe daran geglaubt, an dem, was alle gesagt haben. Dieser Punkt ist sehr, sehr wichtig. Okay. Et maintenant, un dernier point. Je peux avancer un dernier point. Der letzte Punkt, ein letzter Punkt. Ouais. C'est que l'une des choses qui font en sorte qu'on n'a pas... Parce qu'il y a des petits résultats, il y a des grands résultats. Eine Sache, die dazu führt, dass man... Weil manchmal gibt es kleine und große Ergebnisse. Pour avoir souvent, on le manque de confiance en soi, par exemple. Und dass man nicht selbstbewusst ist. Ich denke mir, ich bin nicht sicher, kann ich das wirklich machen? Das ist die Entschlossenheit. Es wird niemals einfach so gehen. Je mehr du Ergebnisse hast, desto mehr wird dein Selbstbewusstsein. Und desto mehr wirst du entschlossen. Und je mehr entdeckst du dich wieder und du bist in so einem Kreis und es geht immer wieder weiter. Sind wir zusammen bis jetzt? Ist alles okay? Gibt es bis jetzt Fragen, bevor wir weitergehen? Gibt es Fragen? Non, c'est bon, c'est assez clair. Alles gut, es ist alles klar. Okay. Donc on va voir quatre clés ensemble pour nourrir son potentiel. Wir werden 4 Schlüssel sehen, sein Potenzial irgendwie zu entwickeln. Et afin de pouvoir progresser. Voranzukommen. Le but c'est que c'est pas parce que je sais faire je dois progresser constamment. Si je fais par exemple la décoration, ce que je fais aujourd'hui, dans un an plus tard, je dois faire mieux que ça, plus que ça, innover et tout ça. Donc il faut progresser dans la vie, sinon tu deviens statique. Et sur le marché n'augmente pas. Ich muss mich immer weiterentwickeln. Wenn ich zum Beispiel in der Dekoration tätig bin, muss ich in einem Jahr besser sein als heute. Sonst wird mein Mehrwert auf dem Markt nicht steigen. Donc ensemble on va voir ces 4 clés. Tu peux retourner un peu. Wir werden zusammen diese 4 Schlüssel sehen. Donc on parlait de ça. Ok, les 4 clés pour progresser, nourrir son potentiel et progresser. Voilà, donc pourquoi je commence par ça? J'aurais pu commencer directement par comment je fais pour découvrir mon potentiel. Warum fange ich überhaupt damit an? Ich hätte einfach anfangen können mit, wie mache ich es denn mein Potenzial zu entdecken? Mais ce qu'on veut faire aujourd'hui, ce n'est pas un show. Was wir heute machen wollen, ist kein Show. Je m'explique. Tu peux découvrir aujourd'hui ton potentiel, tes talents. Certains même le connaissent déjà, mais ce n'est pas pour autant que demain, tu vas passer à l'action et dans un mois, dans un an, tu seras en train de passer à l'action. Weil wir können heute über unsere Talente und Gaben sprechen, sie heute entdecken und es heißt nicht gleich, dass wir heute oder morgen direkt handeln werden. On veut quelque chose de durable. Wir wollen etwas, was hält. Voilà. Donc pour ça, il va falloir qu'on comprenne un certain nombre de choses. La raison pour laquelle je ne progresse pas souvent et je suis souvent statique au même point. Deswegen müssen wir ein paar Sachen verstehen. Die Tatsache, das ist der Grund, warum ich manchmal nicht vorankomme, mich nicht entwickle, warum ich statisch bin. On va voir, il y a plusieurs raisons, on va voir 4 points. Es gibt dazu viele Gründe, wir werden davon 4 Punkte sehen. Qui a souvent ce sentiment ici, de ce que j'ai plein d'idées, j'ai beaucoup de choses que je veux faire, je peux faire, etc. Mais c'est comme si je suis sur place irgendwie. Wer hat dieses Gefühl? Ich habe viele Ideen, ich will viele Sachen machen, aber ich bin statisch, ich komme nicht weiter. La première clé, der erste Schlüssel, ja. C'est que tu dois nourrir constamment on peut appeler ça ton esprit, mais c'est pas l'esprit dans le sens de spirituel, mais c'est l'esprit, ton mind en anglais. Donc tu dois nourrir continuellement ton esprit, je vais expliquer. Du musst kontinuierlich deinen Geist, nicht dein Geist im Sinne von
also nicht dein christliches Geist, sondern dein, wie sagst du das Deutsch? Dein Mind, ja, dein Mindset, genau, musst du ständig ernähren. Und wie mache ich das überhaupt? Es gibt viele Sachen. Die erste Sache, die ich unbedingt machen muss, ich muss mich bilden. Ich muss mich bilden, ausbilden. Es kann heißen, man muss ein Buch lesen. Ich kann Kurse nehmen. Je fréquente des cercles, des personnes qui font ce que j'ai envie de faire. Ich gebe mich mit Leuten, in meinem Umfeld sind Leute, die tun das, was ich tun möchte. Et quand je parle de mindset, l'une des façons qui est vraiment, j'ai envie de dire, la plus simple, mais pour plusieurs la plus difficile, c'est la lecture. Wenn ich vom Mindset spreche, das was sehr wichtig ist für viele, aber sehr schwierig ist, das Lesen. Quand tu lis l'histoire de quelqu'un qui a vécu une expérience pendant peut-être 20 ans, qui a résumé son histoire dans un livre, tu es en train de gagner 20 ans. Wenn du ein Buch liest von jemandem, der eine 20-jährige Erfahrung gemacht hat, da gewinnst du 20 Jahre. Même si la personne a seulement 2 ans d'expérience. Auch wenn diese Person einfach nur 2 Jahre Erfahrung hat. Après avoir lu son livre, par exemple en 1 mois. Nachdem du das Buch innerhalb von einem Monat gelesen hast, tu gagnes en 2 ans d'expérience. Gewinnst du 2 Jahre Erfahrung. La plupart des Africains disent, je n'aime pas lire. Die Mehrheit Afrikaner sagt, ich mag nicht lesen. Je suis pas différent. Und ich bin nicht unterschiedlich, ich bin nicht anders. Das, was ich auch gesagt habe, damals gesagt habe, ich lese ungern. Jusqu'à ce que je comprenne que la vie, ce n'est pas une affaire de ce que j'aime, ce que je n'aime pas. Bis ich verstanden habe, das Leben ist nicht, im Leben geht es nicht darum, was ich mag, was ich nicht mag. On s'en fout un peu de ce que tu aimes, ce que tu n'aimes pas. Es ist eigentlich egal, was du magst und was du nicht magst. La question c'est où est-ce que je veux aller? Je veux aller de ce point A à ce point B. Die Frage ist, wo will ich hin? Ich will von dem Punkt A zu dem Punkt B gehen. De quoi j'ai besoin pour aller du point A au point B? Was brauche ich, um vom Punkt A zum Punkt B zu gehen? Si j'ai besoin de nourrir mon esprit, wenn ich mein Mindset ernähren tun brauche et donc que j'ai besoin de lire, und dadurch lesen muss, la question ce ne sera plus, die Frage wird dann nicht mehr sein, Carole, est-ce que tu aimes lire? Carole, liest du gerne? La question, puis la bonne question, ce serait, Carole, comment tu peux faire pour commencer à lire? Nun wird die Frage sein, Carole, wie wirst du machen, um anfangen zu mögen, also lesen anfangen zu mögen? Aujourd'hui, je lis beaucoup, mais il y a de cela 3 ans, je ne pouvais même pas lire un livre. Heute lese ich gerne, aber vor 3 Jahren konnte ich nicht mal ein Buch lesen. En allemand, il y a une expression qui dit, wir sind Gewohnheitstiere. En allemand, il y a une expression qui dit que nous sommes des êtres d'habitude. Donc, si tu penses que comment je vais dire ça? Tu peux tout apprendre. Du kannst alles lernen. Si tu veux commencer, par exemple, tu n'as jamais lu un livre. Wenn du zum Beispiel ein Buch nie gelesen Et hast tu veux commencer à lire. und du damit anfangen möchtest, ne dis pas non, c'est trop dur, moi je n'aime pas et tout ça. Demande-toi quelle est la stratégie que je peux adopter par qui sied à ma personne. sag ich nein, ich mag nicht, es ist zu schwer. Frag dich einfach, was ist die Strategie, die ich für mich setzen kann, um mein Ziel zu erreichen. C'est comme un sportif et quelqu'un qui n'a jamais fait de sport. Es ist wie ein Sportler im Vergleich zu einem, der noch keinen Sport getrieben hat. Quand un sportif va dire on va faire chaque jour, on va faire 5 km par jour, comme disait Blondel Herman, le mari de Suzelle. Wie der Mann, Herman disait on va courir 5 km chaque jour, tous les jours, par exemple. wie Hermann immer gesagt hat, mein Ehemann, wir werden jeden Tag 5 Kilometer zusammen laufen gehen. Moi, ça fait peut-être 10 ans, je n'ai pas fait de sport, ça va me tuer. Seit 10 Jahren habe ich zum Beispiel keinen Sport gemacht und das wird mich einfach Ce umbringen. n'est pas adapté à moi. Es ist mir nicht, das passt mir nicht. J'ai le choix. Ich habe die Moi, Wahl. je dis, ah, ça,
je vais jamais pouvoir faire ça. Entweder sage ich, oh, das mache ich niemals, vergiss es. Ou bien je me dis, non, par rapport à moi, comment est-ce que je peux commencer? Je peux faire un demi-kilomètre. Oder ich sage mir, okay, lass uns mal anfangen. Vielleicht sollte ich mal mit einem halben Kilometer anfangen. Au lieu de dire, je n'aime pas lire. Wenn wir zum Thema Lesen zurückkommen, anstatt zu sagen, ich lese nicht gerne, comment je peux commencer à faire si j'ai besoin de ça pour avancer? Dann sage ich mir, wie kann ich das schaffen, wie kann ich es machen, mich organisieren, dass ich anfange zu lesen. John Maxwell a dit que leaders are readers. John Maxwell hat gesagt, die Leute, die lesen, sind diejenigen, die die Welt führen. Es gibt keinen Führer, der nicht liest. Wenn man von Führer spricht, spricht man nicht unbedingt von Präsidenten der Republik. Du sollst der Führer deines eigenen Lebens sein. Der Führer deines Zuhauses. Je peux commencer, je peux lire soit un livre, si je dis, bon, je ne sais pas m'asseoir comme ça et lire, je peux lire un livre en audio, je peux écouter le livre. Ich will lesen, wenn ich zum Beispiel das Ziel habe zu lesen, muss ich nicht sitzen, um ein Buch zu mir nehmen und lesen. Ich kann zum Beispiel ein Buch hören. Je ne veux pas me laisser décourager par quelqu'un qui a dit, Suzanne m'a dit qu'elle arrive à lire un livre tous les mois. Ich will mich nicht von jemandem entmutigen lassen, der sagt zum Beispiel, oh ne, die Person, die liest ein Buch pro Monat. Suzanne liest ein Buch pro Monat. Ne te laisse pas décourager par quoi que ce soit. Une fois de plus, c'est l'identité. Lass dich nicht entmutigen. Es geht um deine Identität hier. Je ne peux pas lire un livre par mois. Ich kann nicht ein Buch pro Monat lesen. Mais un livre par mois, ça sous-entend peut-être un chapitre par jour. Ein Buch pro Monat spricht zum Beispiel ein Kapitel pro Tag. Et on va faire différemment. Un livre, par exemple, un livre standard qui a 200 pages. Oder wir machen das anders. Ein Standardbuch, das 200 Seiten beinhaltet. Si Suzanne arrive à lire un livre par mois, et par exemple, ça veut dire qu'elle lit, elle lit par exemple 5 pages par jour. Wenn Suzanne das schafft, ein Buch pro Monat heißt, sie schafft es 5 Seiten pro Tag ungefähr. Moi, je commence. Ich will anfangen. Je me donne comme objectif de lire déjà 1 page ou 2 pages par jour. Pour moi, ça suffit. Und gib mir das Ziel pro Tag, eine Seite oder 2 Tage. Und mir reicht es. Le but, c'est que je commence à communiquer à mon cerveau qu'il y a une nouvelle habitude qui doit rentrer dans ta vie. Das Ziel dadurch ist, dass ich meinem Gehirn sagen möchte, es gibt neue Gewohnheiten, die in dein Leben kommen jetzt. Nous sommes des êtres d'habitude. Lass uns nicht vergessen, wir sind Gewohnheitsmenschen. Au début, la raison pour laquelle on commence le sport, on arrête. Au début, ton cerveau va te dire, moi je ne connais pas ça. Après 2, 3 jours, une semaine, tu t'arrêtes. Die Tatsache, warum wir mit dem Sport anfangen und dann danach aufhören, dein Gehirn wird dir sagen, ich kenne das nicht. Und nach 2 Wochen hörst du auf. Quand on était petit, nos parents nous forçaient pour aller nous brosser les dents, par exemple. Als wir Kinder... Als Kinder haben uns die Eltern immer dazu gezwungen, uns die Zähne putzen zu gehen. Maintenant, quand tu vas te brosser les dents, tu ne réfléchis plus. Est-ce que je veux pas, est-ce que j'aime, je n'aime pas. C'est devenu une partie de toi. Und jetzt, wo du aufgewachsen bist, stellst du dir nicht mehr die Frage, soll ich mir die Zähne putzen gehen oder nicht? Das ist jetzt Teil von dir. Donc c'est ça le but avec le livre. Est-ce que c'est clair jusque-là? Das ist das Ziel. Ist es klar bis jetzt? Prenons juste conscience de ce que si je n'ai jamais lu un livre. Lasst uns davon bewusst sein, wenn ich noch kein Buch gelesen habe. Et que je commence à lire seulement 2 pages par jour. Und ich jetzt anfange, nur 2 Seiten pro Tag zu lesen. Da sind vielleicht schon mal 15, 20 Minuten pro Tag. En un an, je peux avoir lu facilement 2 livres. Innerhalb von einem Jahr habe ich locker 2 Bücher gelesen. En 5 ans, j'ai lu 10 livres. In 5 Jahren habe ich 10 Bücher gelesen. Si je ne lis jamais ces 2 pages par jour, en 5 ans, j'aurais lu 0 livre. Wenn ich nicht diese 2 Seiten pro Tag gelesen habe, in 5 Jahren habe ich kein Buch gelesen. Quelqu'un a dit que si tu vois 2 personnes, une personne qui lit et l'autre qui ne lit pas. Einer hat gesagt, wenn du 2 Personen siehst, einer der
Bücher liest und der andere liest nichts. Moi qui ne lis pas, ich lese nicht. Dans 5 ans, 10 ans, je vais avancer à pas de tortue, je serai peut-être ici. Parce que je vais me casser la tête pour vouloir faire les choses par moi-même. In 15 Jahren gehe ich voran wie eine Schildkröte, weil ich mir selber die Mühe geben werde, um die Sachen zu tun, die ich tun möchte. Suzelle qui lisait peut-être seulement 2 pages par jour, elle sera déjà dans le cadre. Suzelle, die gelesen hat, 2 Seiten pro Tag, wird ganz nach vorne sein. Sie wird nicht nur da bei dem Tisch sein, sondern weiter draußen. Es ist leider zu. La première clé qui est la lecture. Der erste Schlüssel ist der erste Schlüssel war, sein Mindset zu ernähren. Par rapport à ça, c'est important, n'oubliez jamais. Lass uns niemals vergessen, dass wir Gewohnheitsmenschen sind. Werd nicht entmutigt, demutigt. Definiere dein System, was dir passt. Okay. Die Gewohnheiten, was sind die überhaupt? Das ist alles, was du jeden Tag einfach so machst. Que tu peux changer toi-même personnellement le cours de ta vie de façon considérable. C'est Dieu qui a le contrôle, mais tu peux changer le cours de ta vie par des habitudes de façon considérable. Deswegen hat Gott zwar die Kontrolle, aber du kannst der Laufe deines Lebens in eine sehr sehbare Weise verändern. La deuxième clé, la première c'était nourrir ton mindset. Der erste Schlüssel war, dein Mindset zu ernähren. La deuxième clé, c'est nourrir ton corps. Der zweite Schlüssel ist, dein Body, deinen Körper zu ernähren. On est souvent un ami congolais, je crois, avait dit, tu m'avais dit, étant au Cameroun, tu m'avais dit, mais je ne comprends pas les Camerounais. À 9h, 10h, quelqu'un a mangé le riz sauce arachide. Ein Freund, ein Kumpel von mir aus Togo hatte mir damals gesagt, ich war in Kamerun. Dann hat er mir gesagt, ich verstehe euch nicht, Kameruner. Um 9 Uhr, 10 Uhr hat einer schon so einen so Reis mit Erdnusssoße gegessen. Was ist damit das Problem? Ta journée sera productive à 2%. Dein Tag wird so nur zu 2% produktiv. Tu manges des trucs lourds qui te fatiguent. Morgens, wo du produktiv sein sollst, isst du einfach so schwere Sachen, die dich müde machen. Du sitzt da in der Schule, man erklärt und du verstehst gar nichts. Morgens ist dein Gehirn am produktivsten, der ist fruchtbar. Und du willst da sitzen und über dein Geschäft irgendwie Sachen für dein Geschäft arbeiten und es kommt nichts. Dein Körper zu ernähren ist der zweite Punkt. Ich spreche von Ernährung also wirkliche Ernährung. Und auch Sport, Bewegung. Quand j'avais du mal, tout comme la lecture, le sport pour moi c'était... Je me disais, le sport, il y a les gens qui font le sport, il y a les gens qui aiment, les gens qui n'aiment pas. Das Lesen, Sport machen war für mich wie das Lesen. Ich habe mir immer gedacht, no, es gibt Leute, die Sport treiben, es gibt Leute, die das eben nicht machen. Mais je n'avais rien compris en fait de la vie. Ich hatte aber vom Leben gar nichts verstanden. Je n'avais pas compris le rôle du sport dans l'atteinte de mes objectifs. Ich hatte nicht verstanden, was die Rolle, wie wichtig Sport ist für die Erreichung meiner Ziele. Jusqu'à ce que j'ai eu le déclic et j'ai commencé à faire le jogging de temps en temps. Bis es mir bewusst geworden ist und ich habe ab und an angefangen, joggen zu gehen. Au début, j'ai
commencé une fois par semaine seulement. Am Anfang habe ich nur einmal pro Woche angefangen. 30 Minuten, das habe ich schon gerichtet. Das war schon ausreichend. Ich dachte immer, Hermann, der Ehemann von Giselle, ja, der Jacqueline, da sagte sie, oh nee, lass mich bitte in Ruhe, das ist deine Sache. C'était un très bon élan, mais je lui disais qu'il y a juste différents niveaux et qu'il peut faire, voilà, pour ceux qui les débutants, les niveaux moyens, les niveaux élevés. Es war von ihm gut gemeint, aber ich habe versucht, ihm zu erklären, es soll das in Stufen organisieren, für Leute, die anfangen, für Leute, die schon ein bisschen Erfahrung haben und so weiter. Aujourd'hui, je fais mon jogging à peu près 3 fois la semaine. Heute gehe ich ungefähr 3, 4, 5 Mal pro Woche joggen. Et quand je vais courir, je fais juste le tour comme ça, là en 20 minutes je suis à rentrer. Wenn ich joggen gehe, mache ich einfach mal die Runde, in 20 Minuten bin ich wieder zu Hause. Ich muss nicht in die Stadt rumlauf machen. Et une amie me disait une fois, mais Caro, tu fais quoi? Tu fais le sport pourquoi? Tu as besoin de perdre du poids. Und eine Freundin von mir hat mir immer gesagt, ach Caro, warum treibst du überhaupt so? Du musst doch nicht abnehmen. Vous voyez le mindset, parce que pour elle, le sport est synonyme de maigrir. Seht ihr den Mindset, weil für sie ist Sport gleich abnehmen. In Kamerun hat man immer gesagt, wenn du abnehmen musst du Sport machen, musst du Diät machen und so weiter. Soit ce sont les élèves qui préparent les examens de fin d'année, soit ce sont les gens qui veulent mettre wenn du Leute also in Kamerun siehst, die abnehmen wollen, die Sport machen, das sind entweder Leute, die ein Examen haben oder Leute, die abnehmen wollen. Mais si tu veux progresser vers tes objectifs, wenn du aber an deine Ziele näher kommen möchtest de façon constante, und in einer konstanten Weise, il faut que tu intègres le sport, l'exercice dans ta vie. Muss die Bewegung und der Sport Teil deines Lebens sein. Quand je cours les matins, même si c'est que 10 minutes, je parle de courir, mais ça peut être les exercices juste à la maison. Es gibt so vieles Gutes im Sport. Ich spreche von Joggen gehen, aber es können auch Bewegungsübungen zu Hause sein. Quand tu fais l'exercice physique, on va parler des exercices. Wenn man physische Übungen macht, ça ouvre ton esprit. Wird dein Mindset, dein Mind geöffnet. Tu as des idées qui pop comme ça, là, tu ne sais pas. Da hast du irgendwie Ideen, die von alleine kommen. La plupart des idées que j'ai eues par rapport à mon business, aux activités que j'ai eues, beaucoup c'était pendant que j'étais en train de courir. Die Ideen, die ich meistens über mein Geschäft oder die Aktivitäten, die ich so habe, sind meistens zu mir gekommen, während ich Sport getrieben habe. Donc, ce que je vais dire pour ne pas traîner sur ce point, c'est que discipline ton corps et ton corps va finir par obéir. Weil, was ich damit sagen möchte, ist, gib deinem Körper Disziplin und da wird dein Körper am Endeffekt gehorchen. Je peux te donner plein de bénéfices du sport. Ich kann dir vieles Gutes über Sport erzählen. Mais il vaut mieux que toi-même tu expérimentes. Es ist aber besser, dass du es selbst erlebst. Quand je vous ai dit que quand je cours le matin, par exemple, des fois c'est juste je dis courir depuis, mais c'est des fois juste je fais les exercices à la maison. Manchmal gehe ich joggen, aber ich mache auch meistens auch zu Hause Übungen. Non seulement j'ai l'esprit, c'est comme si mon cerveau était plus ouvert. Da wird mein Gehirn sozusagen geöffnet. Et je suis beaucoup plus fructueuse. Je suis plus. C'est comme si j'arrive à faire en 1 heure de temps ce que je devrais faire en 5 heures de temps. Da bin ich fruchtbarer. Es ist, als ob würde ich in 1 Stunde das schaffe, was ich in 5 Stunden geschaffen hätte. Ich kann sagen, genau. Même dans mon travail, je vois que je suis beaucoup plus productive. Auch in der Arbeit fließt es. Ich bin sehr produktiver. Donc ce qu'il faut retenir, c'est que fort physiquement,
Das, was man sich merken soll, ist, also physisch, körperlich stärker zu sein. Fort physiquement, fort mentalement. Körperlich stark zu sein und geistig stark zu sein. Ça peut être juste 5 minutes d'exercice par jour, mais ton corps en a besoin. Das können auch 5 Minuten Bewegung pro Tag sein, aber dein Körper braucht es. Et je sens, et quand je dis que nous sommes les aides d'habitude, quand je fais une semaine sans faire d'exercice et je travaille beaucoup, je sens que mon corps est lourd, comme s'il s'appelle, je sens que j'ai besoin de dégager. Je parlais des... Comment je vais faire ça? On va commencer, on va plutôt dire ça. Je parlais des bénéfices, mais quand tu fais le sport, la science démontre que tu dégages les mauvaises toxines de ton corps. Die Wissenschaft hat bewiesen, dass wenn man Sport treibt, dass die Gifte aus dem, also dass der Körper entgiftet wird. Donc, des fois quand tu sens ton corps lourd, que ce soit à 10h, à 18h, tu sens que tu es un genre, c'est la mauvaise nutrition souvent et le manque d'exercice. Wenn man sich manchmal sehr schwer fühlt, wenn man ein bisschen müde ist, so morgens und egal tagsüber, ist es meistens die Menge, die schlechte Ernährung, die Menge an Bewegung. Die Mangel an Bewegung. Und wenn man Sport treibt, wird der Körper dann entgiftet und es geht einem besser. Manche haben sehr oft und sehr schnell Kopfschmerzen. Das liegt auch an der Bewegung. Et parlant de nutrition, c'est une autre thématique. C'est pas forcément mon domaine d'expertise. Je pourrais vous partager mon expérience, mais c'est une autre thématique. Die Ernährung ist eine ganz andere Thematik. Das ist nicht mein Feld. Ich hätte gerne darüber gesprochen, aber es ist eine andere Thematik. Mais un conseil par rapport à ça, c'est éviter de manger tard la nuit, à une certaine heure. Ein Tipp darüber ist, also spät abends nichts zu essen. Manger la nourriture, tu peux prendre des fruits peut-être ou bien une salade, mais à une certaine heure, quand tu manges la nourriture, à une certaine heure. Also vielleicht kann man einen Salat oder Obst nehmen, aber ab einer bestimmten Uhrzeit, à partir de 20h, 21h, ab 20, 21 Uhr, ton estomac ne digère pas ça la nuit. Il travaille, il essaie de digérer, il travaille, il ne digère pas. Et donc, la nuit, pendant que tu dors, que ton estomac se repose, il est en train de travailler. Arbeitet dein Magen meistens abends weniger. Also, wenn du schläfst. Arbeitet zu viel eigentlich. Nee, Okay, wenn du isst, dann spät, arbeitet, wenn du schläfst, dein Magen und er wird dann belastet. Et donc tu te lèves le matin, tu es fatigué, tu ne comprends pas, tu t'es pas reposé. Dann stehst du morgens auf, du bist dann müde und verstehst nicht. Es liegt einfach nur darum, dass du dich nicht erholt hast. Ok, donc la deuxième clé, c'est se nourrir son corps. Der zweite Schlüssel ist, seinen Körper zu ernähren. L'alimentation et l'exercice. In dem, dass man sich gut ernährt und die Bewegung. Et par rapport à ça, ce qu'il faut retenir pour avancer. La troisième clé, rapidement, c'est avoir des modèles. Der dritte Schlüssel ist, dass man Vorbilder haben soll. Ça veut dire quoi? Ça veut dire simplement apprendre du parcours des personnes qui sont plus avancées que toi et qui t'inspirent. Man soll von anderen lernen, die besser dastehen als wir und sich davon inspirieren lassen. Observe ce qu'ils ont fait. Okay? Tu observes ce qu'ils ont fait de différent que toi, ce qu'ils ont fait qui marche, de leurs erreurs. Tu apprends de ce qu'ils ont fait et tu apprends aussi de leurs erreurs ce qu'il ne faut pas faire. Beobachte, was sie gemacht haben. Beobachte ihre Fehler, was sie gut gemacht haben und was nicht. Und so weißt du, was du tun sollst und was nicht. On dit en anglais, proximity is power. Man sagt auf Englisch, Nähe ist Macht. On voit l'exemple de Jésus avec ses disciples même. Man sieht auch das Beispiel von Jesus mit seinen Jüngern. Ils ont pu opérer après que Jésus soit parti parce que oui, le Saint-Esprit est descendu. Sie konnten handeln, wenn Jesus gegangen ist, ja, weil der Heilige Geist gekommen war. Aber sie hatten gesehen, wie Jesus gehandelt hat. Ça demande vraiment de l'humilité. Tu as toujours des personnes plus avancées que toi. Dafür muss man sehr demütig sein. Es gibt immer Leute, die dir gegenüber besser sind. Donc il faut
rapprocher de ces personnes. Si tu peux les suivre juste à distance, tu les suis. Mais s'il y a moyen de se rapprocher d'eux et d'apprendre d'eux, il faut le faire. Also bei solchen Leuten, wenn man das kann, soll man den Leuten näher kommen. Und wenn man nur von Ferne zuschauen kann, dann soll man das auch machen. Dans mon business, par exemple, de coach de vie, in meinem Business von Life Coach d'entrepreneur, und von Entrepreneur. Quand j'ai commencé, il y a plusieurs personnes que je suivais et qui m'inspiraient beaucoup. Da wo ich angefangen habe, bin ich viele Leute gefolgt und sie haben mich sehr inspiriert. Et il y en a toujours aujourd'hui. Es gibt immer noch welche heute. Mais il y en a que j'ai pensé, je me suis dit, bon, ceux-ci, je peux essayer, comment je peux faire pour m'approcher d'eux. J'avais compris l'importance de la proximité, d'être avec ceux qui sont avancés. Und ich hatte mir immer die Frage gestellt, wie kann ich denen näher kommen? Ich hatte die Wichtigkeit verstanden die Wichtigkeit der Nähe verstanden. Je suis allée jusqu'à écrire à certains sur Facebook, LinkedIn, envoyer des mails. Ich habe sogar manchen geschrieben auf Facebook, LinkedIn und ein paar Mails habe ich geschrieben, weil ich sie persönlich nicht gekannt habe. J'apprécie tellement ce qu'ils font. Ich habe ihnen gesagt, dass ich das sehr schön finde, was sie machen. Et que je suis prête à travailler pour eux gratuitement. Und ich für sie gerne sogar kostenlos arbeiten würde. Je serais prête à investir par exemple 2 heures, 5 heures de temps par semaine pour travailler pour eux dans n'importe là où ils auraient un besoin. Dass ich gerne 2-5 Stunden die Woche für sie kostenlos arbeiten würde in den Fällen, wo sie mich bräuchten. Et en retour, tout ce que je demande, c'est d'apprendre d'eux. Und was ich von ihnen verlange, wäre einfach von ihnen zu lernen. Ça vaut des millions. Was ich von ihnen gelernt hätte, war 1000 wert, 1000 Euro wert. Si tu reviens à l'image de 4 là, pour ça c'est important de connaître aussi son potentiel, avant, son potentiel et ses dons. Avant. Deswegen ist es auch wichtig, l'autre, ça marche pas. Alors ça marche plus. Deswegen ist es auch wichtig, sein Potenzial und seine Gaben zu kennen, sich zu kennen. Je leur ai dit, j'ai vu ce que tu fais, par exemple, tu fais dans l'immobilier ou bien dans l'agriculture. Ich habe den Leuten geschrieben, gesagt, ja, ich habe gesehen, was du machst. Du machst in dem Immobilienmarkt und in dem Agrarmarkt. Ou alors tu aides les gens à créer leur business. Oder du hilfst den Leuten, ihre Geschäfte aufzustellen. Moi, j'ai un don naturel d'analyse, par exemple. Ich habe eine natürliche Gabe der Analyse, zum Beispiel. Et je me suis formée, par exemple, dans le design ou la publicité. Ich hab eine Ausbildung gemacht in Design und Werbung. Et donc, je peux mettre ces compétences que j'ai à ton service en retour, si tu me permets juste d'apprendre à tes côtés. Ich kann also gerne meine Kompetenzen dir zur Verfügung zu stellen, wenn du mir erlaubst, bei dir zu lernen. C'est la valeur ajoutée. Das ist der Mehrwert. On vit dans un monde de valeur ajoutée. Wir leben in einer Welt der Mehrwert. Pas dans un monde de bisounours où tu vas dire oui, pardon, je peux. Est-ce que ce n'est pas une affaire de sentiment? C'est tu apportes, tu as besoin de quelque chose, mais c'est un monde d'échange. Qu'est-ce que tu apportes? Das Leben ist kein Ponyhof, wo wir sagen, oh, es ist alles schön und gut. Aber es geht darum, was ist dein Mehrwert? Was gibst du? Was schenkst du? Donc en échange. Donc c'est ça notre troisième clé. Das ist unser dritter Schlüssel. Se rapprocher, j'ai dit, avoir des modèles et la proximité. Näher zu sein und Vorbilder zu haben, an denen näher zu sein. N'oublions pas, proximity is power. Lass uns nicht vergessen, Nähe ist Macht. Tu gagnes en temps. Du gewinnst